So, und jetzt mal für die Kleinen und Kleinsten. Probier's mal! Mit Gemütlichkeit, mit Ruhe und Gemütlichkeit jackst du den Alltagsorden einfach weg. Und wenn du stetmöglich bist und etwas abletzlich ist, dann nimm es dir egal von welchem Zeit. Was soll ich woanders? Was soll ich's lustige Feld? Ich geh' nicht fort, ja auch nicht viel Geld. Die Bühnen zubeln in der Luft, erfüllen sie mit Honigluft. Und du schaust unten den Stein hervor, Ameisenkirchen vor. Probier's mal! Mit Gemütlichkeit, zwei, drei, vier. Denn mit Gemütlichkeit kommt auch das Glück zu dir. Es kommt zu dir. Probier's mal! Mit Gemütlichkeit, mit Ruhe und Gemütlichkeit betreibst du deinen ganzen Sorgenkram. Und wenn du stets glücklich bist, dann bist du appetitlich ist und nimm es dir egal, woher es kann. Na, und pflückst du gerne Bären. Und wiegst dich dabei, lass dich doch mal belehren. Schmerz ist durch die Scheiden, aber nicht hier, dich im Leben sein. Sonst bist du verletzt. Und drauf und rum, drum pflückst du gleich mal mehr. Hast du noch mehr? Hast du das kapiert? Oh ja! Denn mit Gemütlichkeit kommt auch das Glück zu dir. Es kommt zu dir. Es kommt zu dir. Denn mit Gemütlichkeit kommt das Glück.